bist ein kleiner, großer Held, der sein Versprechen immer hält. Du fürchtest dich vor keiner Macht der Welt und hilfst den Armen oft mit Gut und Geld. Du bist ein kleiner, großer Held, für den Gerechtigkeit nur zählt. Du bist ein Junge noch und schon ein Mann, ein Freund, auf den man bauen kann. Der steht uns bei, der hat viel Mut, ganz sicher Robin Hood. Du bist ein kleiner, großer Held, für den Gerechtigkeit nur zählt. Du bist ein Junge noch und schon ein Mann, ein Freund, auf den man bauen kann. Wer steht uns bei, der hat viel Mut, ganz sicher Robin Hood. Wenn du wirklich an Freundschaft glaubst, dann wirst du nicht umhin kommen, dass du dir auch mal um deinen Freund Sorgen machst. Und zwar auch dann, wenn dieser dickköpfig oder gar uneinsichtig ist. Du wirst ihm helfen, wenn er plötzlich in Gefahr gerät. Ein richtiger Freund muss treu und aufrichtig sein. Also was ist? Wie lange wollt ihr mich eigentlich noch warten lassen? Ihr habt König Richard immer noch nicht gefunden. Majestät! Glaubt mir, wir tun wirklich unser Bestes. Meine Leute sind überall. Schweigt! Solange wir ihn nicht gefunden haben, ist es unmöglich, dass ich seinen Platz einnehmen kann. Hättet ihr nicht versagt, wäre alles schon längst geklärt. Hoheit, solche Vorwürfe führen uns im Moment nicht weiter. Ihr könnt es jetzt nicht mehr ändern. Also denkt lieber darüber nach, was wir als Nächstes tun. Ihr wagt es wirklich, mir Ratschläge zu geben? Ich muss schon sagen, ihr seid wirklich sehr kühn. Aber bisher war euer Rat nicht schlecht. Euch sei verziehen. Danke. Seid ihr fertig? Dann haltet euch schön fest. Und los geht's! Du bist der stärkste Mann, Big. Du bist der stärkste Mann auf der ganzen Welt. Hey, Big, mit dir könnten wir den gesamten Sherwood Forest abholzen. Lassen wir die Bäume lieber stehen, die brauchen wir noch. Wie wär's, wenn ihr euch auch noch anhängt? Hängen ist mein Hobby. Das wird ein Spaß. Warte auf mich. Ich finde, Big ist wirklich ein sehr netter Mann. Ja. Was habt ihr? Was ist denn los? Hier hin? So eine tolle Erfindung. Tut das weh? Das ist alles nur wegen Robin. Jawohl. Ich habe recht und das weiß er auch. Na warte, ich werde es dir schon beweisen. Das ist nicht wahr, du lügst! Um hier überleben zu können, muss man stehlen! So ist das! Entschuldige, wenn ich dir widerspreche, aber in diesem Fall irrst du dich. Du hast uns und vor allem Big zu verdanken, dass es uns so gut geht. Du hattest so viel zu essen, dass du sogar noch dicker geworden bist. Sie haben recht und das weißt du genau, also solltest du es auch akzeptieren. Big hat dir gezeigt, dass es auch andere Wege zum Überleben gibt. Man kann auch anders ein gutes Leben führen. Dafür muss man nicht stehlen, verstehst du? Rechtschaffenheit ist eine Tugend der Menschen. Ach, Schluss mit dem Gewäsch! Ich werde dir schon zeigen, von wegen Tugend! Ich will das Lachen noch vergehen! Dafür wirst du bezahlen, Robin! Ich werde dich besiegen und dann wirst du erleben, wie sie alle wieder zu mir zurückkommen!
Wartet, ihr werdet es zeigen, es dauert nicht lange. Wartet nur, wartet nur, wartet nur, wartet nur, wartet nur, wartet nur. Ich schaffe sie. Hey Robin, was ist? Bist du soweit? Heute werde ich dir zeigen, wo deine Grenzen sind. Bleib hier! Na komm schon, verteidige dich, wenn du den Mut dazu hast. Wart nur ab, Robin, das war lediglich der Anfang. Er ist raffinierter, als ich angenommen habe. Da! Hier! Und da! Glaub ja nicht! Ja, ich hätte Angst vor dir! Hier! Das ist für dich! Und das! Und das! Das ist also der Sherwood Forest. Ich spüre ganz genau, dass ich hier schon einmal gewesen bin. Aber ich kann mich einfach nicht mehr erinnern. O Herr, hilf mir, sage mir, wie ich heiße, wer ich bin, was ich vorher getan habe, woher ich komme. Seid nicht traurig. Stehst du schon lange hier? Hört mir zu. Lasst uns alle zusammen in den Wald gehen. Ich bin sicher, in den Weiten der Natur werdet ihr euer Gedächtnis wiederfinden und glücklich sein. Ich danke dir für deine Worte. Was ist nun? Erinnert ihr euch an irgendwas? Mach dich bereit! John, der Große kommt zu dir! Ich habe es gewusst, ich bin der Stärkste auf der ganzen Welt. Ich werde Robin Hood besiegen, nichts hindert mich daran. Sag, Robin, darf ich dich mal etwas fragen? Natürlich, fragt, was ihr wissen wollt. Warum bist du deinem König eigentlich von Anfang an so feindlich gesonnen? Wie kommt ihr denn darauf? Bevor ich zu euch kam, hörte ich viel Schlechtes über Robin Hood, den rebellischen Banditen. Überall wird er gesucht. Wir sind unserem König nicht feindlich gesinnt. Robin hat recht. Aber am Hofe gibt es einen Mann, der des Königs Krone an sich zu reißen versucht, während dieser abwesend ist. Der Mann ist der Bruder des Königs, versteht ihr? So ist das. Ihr sagt also der Bruder des Königs. Interessant. Dieser Mann verbreitet die schlechten Nachrichten über Robin. Jetzt, wo ich euch kenne, weiß ich, dass ihr keine Rebellen seid. Robin nicht und auch nicht seine Freunde. Ein altes Sprichwort besagt, man erkennt die Aufrichtigkeit eines Menschen, wenn man ihm einfach kurz in seine Augen schaut. Und ihr habt aufrichtige und gütige Augen, das habe ich sofort gesehen. Auch wenn ich mein Gedächtnis verloren habe, das kann ich noch erkennen. Dann glaubt ihr uns? Ich vertraue dir und deinen Freunden. Die Gerechtigkeit ist auf eurer Seite. Richtig. Ich fordere dich auf zu kämpfen. Was soll ich? Aber Hauptmann... Du schweigst. Die Zeit für einen Kampf ist gekommen. Also worauf wartest du? Wehre dich. Ich muss schon sagen, du bist sehr dickköpfig. Aber wenn du denkst, dass ich mit dir kämpfe... Bla, hör auf zu faseln, das kenne ich schon. Gib wenigstens dieses eine Mal zu, dass du wirklich Angst vor mir hast. Wobei ich dich gut verstehe. Schließlich bin ich um ein Vielfaches geschickter und kampferprobter als du, Laffe Robin. Dein Kopf ist hart wie Stein. Mach dir ruhig Mut mit solchen Sprüchen. Glaubst du, ich merke nicht, dass du weglaufen willst? Etwa vor dir? Du bist ein erbärmlicher Feigling. Das Einzige, was du wirklich kannst, ist reden. Na schön, dann kämpfen wir eben, aber du wirst es bereuen. Bla. Tu ihm nicht weh, Robin. Little John will dich doch bloß provozieren. Mach dir deshalb keine Sorgen. Ich habe wirklich versucht, ihm gute Manieren beizubringen. Aber wie ich sehe, war das reine Zeitverschwendung. Und wieder redet er nur. Hör endlich auf damit und kämpfe wie ein richtiger Mann! Robin, wo wollt ihr hin? Ach, die kommen gleich wieder. Auch die Augen von Little John sind ehrlich, aber er ist ein Dickkopf.
Ich muss schon zugeben, du bist wirklich ein ziemlich zäher Bursche. Bist mir also allen Ernstes gefolgt. Dann pass auf, wenn ich gewinne, bittest du mich auf Knien um Verzeihung, sodass das alle sehen können. Einverstanden? Einverstanden. Aber wenn ich gewinne, wirst du nicht mehr stehlen und die Kaufleute im Wald ausrauben. Abgemacht. Denn du wirst sowieso nicht gewinnen, du Feigling. Fangen wir an. Littlejohn, schlägt zu, mein Sohn! Warte doch, Littlejohn! Ich besiege dich! Verdammter Butzemann! Lass uns den Kampf für einen Moment unterbrechen. Was ist das? Du willst mich doch bloß wieder mit irgendwas ablenken. Was hast du, Littlejohn? Wo bin ich? Hey, wach endlich auf, Littlejohn. Wach auf. Robin, das ist aber feige. Ich bin genauso gefangen wie du. Ihr wart das also vorhin. Jetzt erzähl mir nur noch, dass du diesen Kerl auch noch kennst. Er ist einer von diesen Kopfgeldjägern. Mehr als einmal schon wollte er mich umbringen. Das nicht so weit. Robin hat viele Freunde in dieser Gegend. Hey, Kopfgeldjäger. Ihr habt doch nur nach meinem Kopf gesucht, oder? Jetzt habt ihr mich, also lasst Littlejohn wieder frei. Robin. Ich glaube, der Junge hat recht. Was habe ich mit einem solchen Geächteten zu tun? Ich bin Räuberhauptmann, mehr nicht. Also was ist nun? Darf ich gehen oder seid ihr taub oder was? Hey, ich rede mit euch. Darf ich jetzt gehen? Oh Gott, Robin. Damit zu tun. Ich bitte euch, lasst ihn frei. Warum sollte ich das tun? Bei zwei Gefangenen ist der Spaß weitaus größer. Jetzt mache ich mir aber doch etwas Sorgen. Der Kampf ist bestimmt schon zu Ende und die beiden sind längst zu Hause. Ich hab doch recht, nicht wahr? Was habt ihr? Warum bleibt ihr stehen?
Sag mir, wer bin ich? Jetzt erinnere ich mich wieder. Es war hier in dieser Gegend. Nun, jetzt kommen wir zum Hauptteil der Vorstellung. Nein, ich will jetzt noch nicht sterben. Ich bin doch noch viel zu jung dazu. Ich will zu meiner geliebten Winifred. Ich will sie wiedersehen. Und was wird aus Marge und den anderen, wenn ich auf einmal nicht mehr da bin? Verlier nicht den Mut, Little John. Schließlich bist du der Anführer eurer Bande. Also hör endlich auf mit diesem Gewimmer. Als Räuberhauptmann kann man sich nicht so gehen lassen. Du bist der Anführer, vergiss das nicht. Robin. Robin. Halt, nicht so schnell. Bleib lieber hier. Denn sonst lasse ich all meine Wut an deinem Freund aus. Flieh doch endlich, Robin! Hör nicht auf ihn! Nun, wie hast du dich entschieden? Aber vergiss nicht, unterschätze nie deinen Feind! Robin, flieh doch! Hau endlich ab! Robin, was ist passiert, Robin? Hört doch bitte auf! Er darf nicht sterben, wir haben nämlich noch einen Kampf offen, deswegen! Ich werde nicht zulassen, dass meinem Kontrahenten auch nur ein einziges Haar gekrümmt wird. Ich kann verdammt wütend werden. Au! Jetzt hört der Spaß auf. Ich warne euch. Hört zu, für diese Gemeinheit werdet ihr jetzt bezahlen. Wartet nur, ich komme zu euch und dann werdet ihr was erleben. Little John! Runter von mir, so schnell macht mich keiner platt! Ihr verdammten, einfältigen Narren! Euer Ende ist nah! Robin? Little John? Das war wohl im letzten Moment. Allerdings. Sag mal, warum hat das eigentlich so lange gedauert, hä? So, du wirst wohl mit mir vorlieb nehmen müssen. Na, warte. Halt! Ich mache das! Der Kerl gehört mir! Das geschieht ihm ganz recht. Robin, ich danke dir für alles. Lass mich wieder runter. Ich bin in Ordnung und kann selbst laufen. Kommt gar nicht in Frage. Du bist verwundet und brauchst dringend Hilfe. Ach, so schlimm ist es gar nicht. Sei doch endlich still. Nein, ich habe Hunger. Geht mir genauso. Lass mich runter, John. Lass mich endlich runter. Das kann ich nicht machen. Wie willst du denn mit deinem verwundeten Bein laufen? Ich bin doch mit der Zeit bestimmt viel zu schwer. Mach dir mal deswegen bloß keine Sorgen. Ich bin stark wie ein Bär. Es gab Zeiten, da liebten mein Bruder und ich uns ebenso wie Robin und Little John. Wo
Wollt ihr wirklich schon gehen? In der Nacht? Ja, ich muss, aber ich danke euch von ganzem Herzen für eure Gutmütigkeit. Versprichst du uns auch, dass du dich hier mal wieder blicken lässt? Sagt, wie steht es um euer Gedächtnis? Mein Gedächtnis? Ich habe es wieder. Es besteht also kein Grund, sich Sorgen zu machen. Ich möchte bloß mal wissen, wo Little John die ganze Zeit übersteckt. Übermittelt ihm meine besten Wünsche. Wir sehen uns wieder, ganz bestimmt. Mach's gut. Auf Wiedersehen. Ich wusste, dass du kommst. Nimm sie ruhig mit. Da ist eine Kleinigkeit zu essen drin. Oh, vielen Dank. Das werde ich gebrauchen können. Pass auf dich auf, Beck. Und lass dich nicht unterkriegen. Nimm es als Andenken an unsere schöne Zeit. Ich hoffe, wir sehen uns bald mal wieder. Aber sicher. Little John sind ehrlich, wenn er nur nicht so dickköpfig wäre.